Ihr könnt es sehen? Then, Yeah. Ja? Okay, gut. So, okay, so anfangen zu lesen. Amal. Yeah. Am Flughafen. Mhm. Familie Müller plant ihren Urlaub. Sie geht in ein Reisebüro und lässt sich von einem Angestellten beraten. Als Reiseziel wählt sie Mallorca aus. So I think that's second paragraph. Ja. Yeah. Okay. Familie Müller bucht einen Flug auf die Mittelmeerinsel. Sie bucht außerdem zwei Zimmer in einem großen Hotel direkt am Strand. Stop, Ja? stop, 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 stop. Okay, now see, here you are making the mistake of breaking the sound. You are breaking the sound. It is now außerdem. It is not außerdem. Don't jerk. Don't give a jerk. Read smoothly. Don't give a jerk. Okay. Familie Okay. Müller bucht einen Flug auf die Mittelmeerinsel. Sie bucht außerdem. Okay, it is not außerdem or whatever you are Okay. jerking it. You are giving it a jerk. Sie bucht Okay. außerdem zwei Zimmer in einem großen Hotel direkt am Strand. Read it easy. Read it easy. Don't take pressure. Don't take pressure. Read it normally. There is no need to give any kind of don't be conscious about it. You are becoming too conscious about it. Don't be so conscious. Okay. Yeah, just read it normally. If there are any mistakes in reading, no issues. But don't be so conscious about it. Okay? Okay. Okay. Familie Müller, start. Ja. Familie Müller bucht einen Flug auf die Mittelmeerinsel. Sie bucht außerdem zwei Zimmer in einem großen Hotel direkt am Strand. Familie Müller badet gerne im Meer. Am Abflugtag. Am Abflugtag fahren Herr und Frau Müller mit ihren beiden Kindern im Taxi zum Flughafen. Dort warten schon viele Urlauber. Alle wollen nach Mallorca fliegen. Sorry. Sorry. Yes, sir. Yes, sir. Uh, ja. Alle wollen nach Mallorca fliegen. Familie Müller hat viel Gepäck dabei, 3 große Koffer und 2 Taschen. Die Taschen sind Handgepäck. Familie Müller nimmt sie mit in das Flugzeug. Am Flugschalter checkt die Familie ein und erhält ihre Bordkarten. Die Angestellte am Flugschalter erklärt Herrn Müller den Weg zum Flugsteig. Es ist nicht mehr viel Zeit bis zum Abflug. Familie Müller geht durch die Sicherheitskontrolle. You are too nervous. Amal, don't be nervous. Yeah. Don't be nervous. Just take it easy. Okay, Take it fine. easy, man. Take it Yeah. easy. Okay. Okay. Huh? See, yes, sir.
He's getting nervous. He's Yeah, sweating. sich, He's sweating. okay. Oh my God. Sicherheitskontrolle als alle das richtige Gate erreichen, setzen sie sich in den Wartebereich. Kurz darauf wird ihre F- Flugnummer aufgerufen und Passagieren in das Flugzeug nach Mallorca. Beim Starten fühlt sich Herr Müller nicht wohl. Ihm wird ein wenig Jubel. Nach 2 Stunden landet das Flugzeug am Gepäckband, warten alle Passagiere noch auf ihr fehlendes Gepäck. Danach kann endlich der Urlaub beginnen. Okay. So Yeah. again, same thing. Don't be nervous. Okay, sir. Don't be nervous at all. There is nothing is going to fall down. The roof Okay. will still be there. The sky will still be blue tomorrow. The night will still be dark. Sun will still rise from the east only. So nothing to be nervous about. Okay. If you make a Okay, sir. mistake, you make a mistake. That's all right. That's all right. We are all learning. Okay. So just take it easy. Just relax. Your shoulders are stiff. Eh? Your shoulders are stiff. Just relax. Yeah. Don't cramp yourself. You are cramping yourself. Easy. Okay. S is, see how easy you have to read it. You have to make it very easy. Es ist nicht mehr viel Zeit bis zum Abflug. Familie Müller, and always mind the full stops. Always mind the full stop. Full stop means a brief pause. Okay, a pause there. Now, Okay, sir. when you were reading, it was sounding like Familie Müller geht durch die Sicherheitskontrolle als alle das Richtige. Now, Sicherheitskontrolle was in the next sentence, not in the first sentence. So, Yes. if you miss that pause, it will mix up the meaning of the sentence. Okay, so we have to be. That is why these full stops are there, na? That is why these full stops are there. Es ist nicht mehr viel Zeit bis zum Abflug. Familie Müller geht durch die Sicherheitskontrolle. Als alle das richtige Gate erreichen, setzen sie sich in den Wartebereich. Kurz darauf wird ihre Flugnummer aufgerufen und Familie Müller steigt mit vielen anderen Passagieren in das Flugzeug nach Mallorca. Now, again, you make the mistake of numer. You said numer. It is not numer, it is numer. U. Okay? Nummer. Nummer. We must remember this. Aufgerufen, it is not aufgerufen. You read it correctly? You read it correctly. I'm just making it out. Okay. So, instead of reading it Flugnummer, it is Flugnummer. Okay? Nummer. It is not English, it is Flugnummer. U sound. Okay? U. Like in Uttam. Okay? Like in Uttam. Okay, sir. Okay. Not in Uttappa. Okay, sir. Okay. Beim Starten fühlt sich Herr Müller nicht wohl. Now, this is a pause there. Beim Starten fühlt sich Herr Müller nicht wohl. Ihm wird ein wenig übel. Now, this is übel. This is übel. Okay? Übel. Ja. Nach 2 Stunden landet das Flugzeug. Am Gepäckband warten alle Passagiere noch auf ihr fehlendes Gepäck. Danach kann endlich der Urlaub beginnen. It is not beginnen, it is beginnen. It is a sound. Beginnen. A sound. Okay? A sound. Beginnen.
Okay, Sneha, now your turn. Yeah. Am Flughafen. Familie Müller plant ihren Urlaub. Sie geht in ein Reisebüro und lässt sich von einem Angestellten beraten. Als Reiseziel wählt sie Mallorca aus. Familie Müller bucht einen Flug auf die Mittelmeerinsel. Sie bucht außerdem 2 Zimmer in einem großen Hotel direkt am Strand. Familie Müller badet gerne im Meer. Am Abflugtag fahren Herr und Frau Müller mit ihren beiden Kindern im Taxi zum Flughafen. Dort warten schon viele Urlauber. Alle wollen nach Mallorca fliegen. Familie Müller hat viel Gepäck dabei, 3 große Koffer und 2 Taschen. Die Taschen sind Handgepäck. Familie Müller nimmt sie mit in das Flugzeug. Am Flugschalter checkt die Familie ihn ein und erhält ihre Bordkarten. Die Angestellte am Flugschalter erklärt Herr Müller den Weg zum Flugzeug. Es ist nicht mehr viel Zeit bis zum Abflug. Familie Müller geht durch die Sicherheitskontrolle. Als alle das richtige Gate erreichen, setzen sie sich in den Wartebereich. Kurz darauf wird ihre Flugnummer aufgerufen und Familie Müller steigt mit vielen anderen Passagieren in das Flugzeug nach Mallorca. Beim Starten fühlt sich Herr Müller nicht wohl. Ihm wird ein wenig Jubel. Nach 2 Stunden landet das Flugzeug. Am Gepäckband warten alle Passagiere noch auf ihr fehlendes Gepäck. Danach kann endlich der Urlaub beginnen. Sehr gut. Okay. Only two small mistakes. Es ist nicht Flugnummer, es ist Flugnummer. Okay? Es ist nicht Flugzeug, es ist Flugzeug. Okay? Again, Sir, I didn't understand. U and U is mixing up. German U and English U is mixing up. Okay? Okay. And zum, it is zum. It is this zum. Seit. This is this Zeit. Right. Okay, again this alphabet is mixing up. Okay, just otherwise it's coming well. It is coming very well. Okay, I know that it is not you. We won't get perfect in day one. Okay, it's only day one. You are just doing the first lesson, right? So Yes. it is your day one only. Just accept the fact that it takes time. It takes time. Again, we are retraining our mind. We are retraining our mind to actually what we are doing. We are doing the cognitive training of our mind. We are doing the cognitive training. We are asking our brains to recognize the same picture in a different format. So it's a cognition issue. Okay. So good. So it is Flugnummer. Yeah. Flugnummer. Flugnummer. Yeah. Flugnummer. Yeah. Okay. Flugnummer. Okay. Otherwise, it was good. Nothing to worry. You are doing well. Both of you are doing well. Amal is also doing well. Amal had read the first few sentences very perfectly. Actually, perfectly. Only later on he got nervous. It happens. It's okay. That's all right. Nothing to worry. Okay. What we will do? I will share one more page like this. Let me see if I can find it quickly, and then we will
go through it once and then see if we can see German text to read in German. Easy text. Yeah. Okay. Okay. We had done the flu. Okay. Now, nun wir, okay. Lebensmittel einkaufen. Okay. What I will do, I will add it to the same page. I will add it to the same page so that you have a comprehensive document what all you have practiced. Oh, what is this? Okay. So Okay. I'll break it so that you have easier to read. Otherwise, you people forget where is the full stop. Okay. So this is your next paragraph. This is your next paragraph. Okay, we will read it. We'll read it once. Okay. Lebensmittel einkaufen. Lebensmittel are the things we need to live. That is our food. Yeah, that is our food. Things important for life. Lebensmittel. Leben is the life. Life. Mittel is the means. Okay. Einkaufen. Kaufen is to buy. Okay. Einkaufen is to go for purchasing. Okay. Lebensmittel einkaufen. Okay, I will read it first. First, just listen to it. Oskar geht einkaufen. In einen großen Supermarkt. Seine Einkaufsliste ist lang. Er kauft für die ganze Wochenende ein. Außerdem kommen Gäste, für die er kochen wird. Beim Obstregal kauft er verschiedene Früchte. Äpfel, Bananen, Erdbeeren und Kirschen wird er für den Nachtisch verwenden. Es gibt Obstsalat. Es gibt Obstsalat. Die Trauben verwendet er für die Vorspeise. Er möchte gerne kleine Speise mit Käse und Trauben anbieten. Ich wiederhole, die Trauben verwendet er für die Vorspeise. Er möchte gerne kleine Speise mit Käse und Trauben anbieten. Mit dem Gemüse kocht er eine Suppe. Dafür braucht er 1 Kilo Karotten, einige große Kartoffeln, ein halbes Kilo Zwiebel und verschiedene Pilze. Er findet Champignons, und getrocknete Steinpilze. Was findet er? Er findet Champignons. Ja? Champignons. Und getrocknete Steinpilze. Diese eignen sehr gut für eine Suppe. Außerdem nimmt er grünen Salat und Tomaten mit für die zweite Vorspeise. Im ersten Kühlregal gibt es eine große Auswahl an Fleisch und Fisch. Oskar entscheidet sich für ein Huhn. Er
Oskar entscheidet sich für ein Huhn. Er kauft zusätzlich, er kauft zusätzlich noch eine Packung Reis als Beilage zum Fleisch. Damit hat er bereits alles, was er für das Essen braucht. Er nimmt aber einiges mit. Er nimmt aber einiges mit, das ihm zu Hause fehlt. Er nimmt aber einiges mit, das ihm zu Hause fehlt. Einen großen Laib Brot, einen großen Laib Brot, ein halbes Kilo Salz und 1 Kilo Mehl, 2 Kilo Zucker findet er neben dem Kühlregal. Neben dem Kühlregal. Dort nimmt er auch eine Flasche Milch mit. Was ihm jetzt noch fehlt, Käse und 10 Eier. Die findet er auch im Kühlregal. Um die Ecke. Um die Ecke. Okay. Ja? So. Should I read it once again? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Now here, concentrate. Oskar geht einkaufen. Einkaufen. In einen großen Supermarkt. Seine Einkaufsliste ist lang. Er kauft für das ganze Wochenende ein. Außerdem kommen Gäste, für die er kochen wird. Beim Obstregal kauft er verschiedene Früchte. Äpfel, Bananen, Erdbeeren und Kirschen wird er für den Nachtisch verwenden. Es gibt Obstsalat. Die Trauben verwendet er für die Vorspeise. Er möchte gerne kleine Spieße mit Käse und Trauben anbieten. Mit dem Gemüse kocht er eine Suppe. Dafür braucht er 1 Kilo Karotten, einige große Kartoffeln, ein halbes Kilo Zwiebel und verschiedene Pilze. Was braucht er? Mit dem Gemüse kocht er eine Suppe. Dafür braucht er 1 Kilo Karotten, einige große Kartoffeln, ein halbes Kilo Zwiebeln und verschiedene Pilze. Er findet Champignons und getrocknete Steinpilze. Diese eignen sich sehr gut für eine Suppe. Außerdem nimmt er grünen Salat und Tomaten mit für die zweite Vorspeise. Im ersten Kühlregal gibt es eine große Auswahl an Fleisch und Fisch. Oskar entscheidet sich für ein Huhn. Er kauft zusätzlich noch eine Packung Reis als Beilage zum Fleisch. Damit hat er bereits alles, was er für das Essen braucht. Er nimmt aber einiges mit, das ihm zu Hause fehlt. Einen großen Laib Brot, ein halbes Kilo Salz, 1 Kilo Mehl und 2 Kilo Zucker findet er neben dem Kühlregal. Dort nimmt er auch eine Flasche Milch mit. Was ihm jetzt noch fehlt,
Käse und 10 Eier. Die findet ihr auch im Kühlregal um die Ecke. Ja? So. Okay, so versuchen wir zu lesen. Snea. Oscar geht einkaufen in einen großen Supermarkt. Seine Kaufliste ist lang. Er kauft für das ganze Wochenende ein. Wochenende. Wochenende ein. Außerdem kommen Gäste, für die er kochen wird. Beim Obstregal Obst ist ein Wort. Obst ist ein Wort und Regal ist ein Wort. Okay. Obstregal. Beim Obstregal kauft er verschiedene Früchte. Apfel, Bananen. Stopp. Äpfel. A mit Umlaut. Oh, sorry. Oh, there is two dots. Okay, Äpfel, Bananen, Erdbeeren und Kirschen wird er für den Nachtisch verwenden. Es gibt Obstsalat. Obstsalat. Obst ist ein Wort. Obstsalat. Salat Okay. ist Salat. No, Salat. Salat. Obstsalat. Okay, Die Amal. Trauben. Let Amal. So from the beginning? Yeah, no, read from here. Okay. Die Trauben verwendet No. Ir- Verwendet. Yes. Verwendet für die Vorspeise. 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 Er möchte gerne kleine Speise. Spise. Spise mit Käse und Trauben anbieten. Anbieten. Mit dem Gemüse kocht er in Suppe. Eine Suppe. Dafür braucht er ein Kilo Karotten, einige große Kartoffeln, ein halbes Kilo Zwiebeln und
Zwiebeln und wahrscheinlich. Verschiedene, no V. Yeah, There is no V sound. In German, yeah. there is hardly any V sound. Verschieden, Verschiedene, verschiedene Pilze. Pilze. Yeah, Verschiedene Pilze. yeah, Pilze. Erfindet. Yeah. Yeah, erfindet Champignonen, Champignonen und getrocknete Steifpilze. Steinpilze, P, Fa sound, na? P, it is, Yeah. no, there is no Fa. Steinpilze. Steinpilze, diese eignen sich sehr gut für eine Suppe. Ja. Außerdem nimmt er grünen Salat und Salat und Tomaten mit für Don't jerk, don't get nervous. Tomaten, just read it. It is not tomaten. It is, don't jerk on the alphabets. Tomaten. okay. Tomaten Yeah. mit für die zweite Vorspeise. Vorspeise. Yeah. Im ersten Kühlregal, yeah. Kühlregal, No, not regal. Regal. Regal, A sound. Kühlregal, yeah. Kühlregal, This is A sound. No? Ja. Okay. Kühlregal gibt es eine große Auswahl an Fleisch und Fisch. Fleisch und Fisch. Oscar entscheidet sich für ein entscheidet sich für ein Huhn. Huhn, nicht Huhn. Huhn. Nicht Huhn. Ein Huhn. Ja, ein Huhn. Yeah, Huhn. U sound. Let's not mix up. It is not Huhn. It is not Huhn. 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 It is not like in tune. It is not a tune. It is. Yeah. It is Huhn. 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 Okay. It is a sound. U sound. Okay. Er kauft zusätzlich Zusätzlich. See. Break it. Wait. okay. Zusätzlich noch eine zusätzlich noch eine Packung. Why don't you want to speak the last alphabet? Packung Reis als Beilage zum Fleisch.
Damn it. No, Damn not it. Hot. damn it. Not damn it. It is damn it. Damn it. Otherwise, you will make The damn it. yeah. Don't The damn it. the yeah. Damn it. No, no, no. Hot. Wait. It is not damn it. It is not damn it. It is damn it. Day is Damn it. it is a soft Damn day. it. It is the didi wala da. Okay. It is not Okay. dalda. It is not dalda. It is didi. Okay. Damn it. Damn it. Mhm. Hot air. Bereits alles, was für das Essen braucht. Bar, braucht. If I break it, you will laugh. Braucht. Now you have it. Now you never Braucht. forget this word. No, Whole life yeah. you forget. Whole life. Braucht. Yeah? Yeah. Braucht. Braucht. Okay. Sneha. Nimmt aber einiges mit. Im Zuhause fällt. Zuhause. Zuhause No, fällt. No zoo. Zuhause. Zuhause. Yeah. Zuhause. Yeah. Einen großen Leib, No, war labai. Leib. sorry. Leibbrot, ein halbes Yeah. Kilo Salz, 1 Kilo Mehl und 2 Kilo Zucker. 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 Findet neben dem Kühlregal. No. Kühlregal. Kühlregal. Das ist A sound. Das ist A sound. Das ist U sound. That is R. Kühlregal. Kühlregal. Dort nimmt auch eine Flasche Milch mit. Was im gibt's noch Fell, Käse und 10 Eier. Die findet auch im Kühlregal die Ecke. Yeah. Okay. Now some basic things. It is not felt. It is felt. Käse. I told you any vowel has a full Vowel, sound. käse. It has a full length sound. It doesn't only when it is followed by double consonant. It is Double consonant. then it is short. Otherwise, always full sound. Ein, halbes, Kilo, er, auch, eine, mit, ihm, jetzt, noch, fehlt, Käse und 10 Eier. Okay? All are full sounds. They are not shortened by any chance. Die findet auch im Kühlregal die Ecke. Kühlregal. Okay? Okay. Now you have two jobs here. There are two jobs. One is to find out the meanings of the words you don't understand. Try to find out all the meanings of the words from dict.cc. If you have problem with pronunciation, either listen to the video or this is the pronunciation in dict.cc. Yes. Okay? And if you want to listen to the full sentence, then you can listen to the video. Okay? So this is the practice you need to do. Then we meet on Saturday, right? Yeah. It's done. Yeah. Tschüss. Tschüss. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Tschüss.